Mal eben lüften. Für uns normal. Aber die YouTube-Welt staunt über die deutsche Fensteröffnen-Kultur. Stoßlüften, Querlüften und sogar Fensterkippen. Was hier so lustig gezeigt wird, scheint eine Wissenschaft für sich zu sein. Wie geht das denn mit dem richtigen Lüften? Ich recherchiere beim Umweltbundesamt und verabrede mich mit Heinz-Jörn Moriske, ein absoluter Raumluftspezialist. Also Lüften zu Hause ist ganz wichtig. Das hat auch mit der aktuellen Virendiskussion überhaupt nichts zu tun. Denn Lüften dient dazu, dass Feuchtigkeit, chemische Schadstoffe wie Staub und auch einige gasförmige Verbindungen aus der Wohnung abzutransportieren. Er empfiehlt mir mit einem einfachen Messgerät die Luftqualität in meiner Wohnung einmal zu messen. Etwa 90% des Tages verbringen wir durchschnittlich drinnen. Rund 12.000 Liter Luft durchströmen täglich unsere Lungen. Da ist es schon wichtig zu wissen, was drin ist. Etwa 21% Sauerstoff atmen wir mit der Luft ein, den brauchen wir für unseren Stoffwechsel. Dabei entsteht Kohlendioxid, das wir wieder ausatmen. Natürlicherweise enthält die Außenluft schon CO2, nämlich zu einem Anteil von etwa 400 Parts per Million, so heißt die Einheit. In Innenräumen steigt die Konzentration durch unsere Atmung an. Bis zu 1000 ppm CO2 fühlen wir uns wohl, ab 2000 ppm deutlich unbehaglich. Wir können uns nicht mehr richtig konzentrieren, werden unaufmerksam. Und auch müde. Das will ich jetzt ausprobieren. Wie viel Kohlendioxid entsteht in meinem Homeoffice? Der Raum misst 15 Quadratmeter. Ich starte bei etwa 650 Parts per Million. Ist es ein Problem, wenn ich beim Arbeiten Fenster und Türen geschlossen halte? Schon nach einer Stunde zeigt das Messgerät über 1000 ppm an. Dann ist das zunächst ein guter Hinweis dafür, dass ich lüften muss, um eben auch die anderen Stoffe alle abzutransportieren, wie Feuchtigkeit, chemische Schadstoffe, Staub und so weiter. Da dient das Kohlendioxid als Indikator. Das berühmte Fensterkippen mag zwar praktisch sein, aber ein dauerhaft gekipptes Fenster ist wenig effektiv, sagt Professor Moriske, und verschwendet wertvolle Energie. Denn ist gleichzeitig der Heizkörper an, steigt die warme Luft nach oben und verschwindet direkt wieder aus dem gekippten Fenster. Die einströmende kalte Luft kühlt die Wände rund um das Fenster aus und fällt zu Boden. Dann kann es an den Füßen schnell unangenehm kalt werden. Also die Heizung beim Lüften immer runterdrehen. Das Thermostatventil des Heizkörpers reagiert sonst prompt und lässt die Heizung unnötig gegen die Kälte arbeiten. Das hat mir Energieberater Jochen Stoiber erklärt. Aber wenn ich das Fenster ganz öffne, mache ich dann nicht alles noch schlimmer? Mein Tipp zum Lüften ist immer Stoßlüften, weil nur das Stoßlüften die effektive Lüftung ist. Ich kann in einem kürzeren Zeitraum wirklich den Raum durchlüften. Da reichen, je nachdem wie kalt es ist, eigentlich schon 5 Minuten aus. Das, was ich bei einer Kipplüftung niemals erreichen würde. Je größer der Unterschied zwischen Innen- und Außentemperatur, desto schneller geht das mit dem Lüften. Im Winter ist es drinnen warm und draußen kalt, dann reichen wenige Minuten. Im Sommer ist der Temperaturunterschied viel kleiner. Bis zu 30 Minuten kann es dann dauern, bis die Luft vollständig ausgetauscht ist. Ein Kippfenster wäre im Sommer also in Ordnung, wenn ich nicht heize. Mit dem Lüften verändert sich innen übrigens auch die Luftfeuchtigkeit, denn es schweben kleinste Wassertröpfchen in der Luft, die wir nicht immer sehen. Ideal ist eine relative Luftfeuchtigkeit zwischen 40 und 60%. Ist die Luft zu trocken, kann das die Schleimhäute reizen, denn mit ihr atmen wir auch noch trockenen Staub ein. Allerdings ist es auch nicht gut, wenn die Luft zu feucht ist. Dann kann sich Schimmel in der Wohnung bilden, das schadet der Bausubstanz und natürlich auch unserer Gesundheit. Zu feucht ist die Luft in meiner Wohnung eindeutig hier nach dem Duschen. Das Messgerät zeigt 97%. Ohne Fenster kann ich hier aber nicht lüften, deshalb lasse ich immer die Tür offen stehen. Keine so gute Idee.
Das ist gefährlich, weil einfach die warme Raumluft aus dem Bad dann in die Räume, in die umgebenden Räume, wie zum Beispiel Flure, Küchen oder Schlafzimmer, dann fließt und dort an den kalten Oberflächen natürlich ganz schnell ganz viel Feuchtigkeit abgeben kann. Stattdessen gibt es bei mir einen Luftschacht, durch den die feuchte Luft verschwinden soll. Das ist übrigens Vorschrift, wenn kein Fenster vorhanden ist. Da habe ich früher nie drauf geachtet. Also schließe ich die Tür und warte. 2 Stunden vergehen, bis die Luftfeuchtigkeit wieder unter 60% fällt. Ganz schön lang, aber es funktioniert. Und jetzt geht es in die Küche. Was hier passiert, überrascht mich am meisten. Professor Moriske vom Umweltbundesamt hat mir erklärt, beim Kochen und Braten entsteht Feinstaub, der die Gesundheit belasten kann. Man hat durch Untersuchungen festgestellt, dass insbesondere sehr kleine Staubpartikel dort frei werden, ähnlich wie bei Laserdruckern und anderen Vorgängen auch. Die sind von der Masse her gar nicht so groß und die sieht man oft auch nicht, aber man atmet sie ein und sie sind von der Partikelanzahl sind das recht große Mengen und Konzentrationen, die sie dort einatmen. Messungen zeigen, um 8 Uhr, um 12 Uhr und um 19 Uhr sind diese Konzentrationen am höchsten. Zu Zeiten also, wenn wir toasten oder braten. Jetzt stehe ich im Dunst aus Wasserdampf, Öl und eben auch Feinstaub. Und jetzt? Wenn Sie braten oder kochen, sollten Sie, wenn Sie ein Fenster haben, am besten das Fenster weit aufmachen. Nicht nach dem Kochen erst, sondern während des Kochens schon. Und wenn Sie kein Fenster haben, dann haben Sie hoffentlich einen Dunstabzug. Nach einem langen Arbeitstag entspanne ich gerne bei Kerzenlicht. Aber die kleinen Flammen sind auch typische Quellen für Feinstaub und Ruß, weiß ich jetzt. Wenn ich sie auspuste, entsteht zusätzlicher Feinstaub. Also drücke ich sie ab sofort aus. Von ein paar Stunden Kerzenlicht wird man zwar nicht krank, sagt Professor Moriske, aber ich lüfte lieber nochmal. Kann ja nicht schaden.